So, herzlich willkommen zurück zu Let's Play Portal 2. Ja, Der wir letzte sind Test war ziemlich enttäuschend. Höflichkeit am hilft bei dir offenbar nicht Versuchen. Weiter. Versuchen wir es mal auf Ihre Weise. Dickerchen, adoptiertes Hausbäckchen. Fetti, Fetti ohne Eltern. Und? Was? Was ist so schlimm am Adoptiertsein? Was schlimm daran ist, adoptiert zu sein? Naja, zunächst mal Damit du es weißt, du bist adoptiert. Echt schlimm. Außerdem Ich will, dass er die nichts. Einige meiner besten Freunde sind Schau Vollwaisen. Sie an, du Schwachkopf. Sie ist nicht fett. Ich bin kein Schwachkopf! Mach schon, mach einfach den Test. Okay, ist gut, hä? Bist ruhig? Gut. Also, was soll ich vorhin sagen? Nein, nicht sterben, nicht sterben, nicht sterben! Uff. Das habe ich nicht wollen sehen. Aber die kann man ganz einfach ausschalten. Da so, flum. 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 So, geht doch. Aha. Okay, wir brauchen den Würfel da drinnen, was sich wieder davon bewegen. Das finde ich sehr toll. Muss schon zugeben. Was gibt's da hinten? Was ich vielleicht kann gebrauchen? Nein! Ah! Ah! Okay. Ja, fangen wir noch von vorne an. Ja, was ich eigentlich wollte sagen? Sicher unbedeutend. Teste weiter. Ja. Ich suche nach einem Ausweg. Boah, GLaDOS. Ich bin jetzt am Reden. Der letzte Test war ziemlich enttäuschend. Genau, wir sind da, der Wheatley will uns immer noch killen und Versuchen wir es mal auf Ihre Weise. Dickerchen, wir müssen ihn adoptiertes jetzt Hausbäckchen. Besiegen. Fetti, Fetti ohne Eltern. Und? Fetti, Fetti Was? ohne Eltern. Was ist so schlimm Oder am was? Adoptiertsein? Was schlimm daran ist, adoptiert zu sein? Ja, was ist so schlimm daran, hä? Ja, zunächst mal Damit du es weißt, du bist adoptiert. Echt schlimm. Außerdem Ich will, dass er die nichts. Einige meiner besten Freunde Ich komm wieder sind drüber. Schau Vollwaisen. sie an, du Schwachkopf. Sie ist nicht fett. Ich bin kein Schwachkopf! Doch. Mach schon, mach einfach den Test. Du bist ein Schwachkopf und zwar so ein richtig, richtig grosser. Und ich auch, weil ich nicht weiss, wie ich dort drüber soll. Haben wir da irgendwas? Nein. Wie soll ich denn nicht drüber kommen? Kann man das mal jemand verraten? Vielleicht muss ich auch nicht irgendwas mit dem machen? Oder so ähnlich. Moment, bin ich irgendwie dämlich oder so? Ja, ich bin dämlich. So, geht doch. So, und jetzt schön flupp. Wow. Erstaunlich. Du bleibst schön da drüben. Ja, das ist gut so. Und jetzt einfach so, zack. Und möglichst ohne den zu ziehen. Gut. So, wir haben's. Ah, genau, wir wollen den besiegen und ja. GLaDOS hilft uns ein bisschen. Sonst ist es vielleicht wieder weg. Tut mir leid, hey. Also eigentlich tut's mir nicht leid, aber egal. Tschüss. Tschüss. So. Hat man. Ah, das ist nicht genug. Dabei ist der Test zu einfach. Aber mich einen Schwachkopf nennen. Ja, wie schon. Kann man nichts dagegen machen. Hauptsache bin ich vielleicht etwas zu weit gegangen. Denkst? Nein. Kommst du drauf? Nee. Wheatley Laboratories. Oder? Ja. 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 Ich bin mal am Überlegen. Jetzt spielt er klassische Musik. Irgendwas höre ich. Entschuldigung. Was machst du? Ich hoffe, ich habe dich nicht gestört. So klingen Bücher, wenn man die Seiten umblättert. Du hast gar keine Damit hab ich Arme. mich gerade beschäftigt. Bücher lesen. Ich bin also kein Schwachkopf. Doch, Bin bist. gerade mit dem Schwierigsten fertig. Machiavelli. Weiß nicht, wo das Problem sein soll. Ich fand's ziemlich einleuchtend. Hast du's gelesen? Ja. Wohl nicht. Gut, weiter im Test. Wenn doch nur mehr Bücher da wären. Du bist ein Schwachkopf. Wow, nein, danke. Vielleicht so. Ups. Ah, Komm schon. Das, so. Okay, was bringt mir das? Das bringt mir gar nichts. Ich muss nämlich irgendwie dort rauf. Das ist dann am besten, das ist so. Komme ich denn dort an? Ich bezweifle es. Oder? Jo. Das heißt, ich muss irgendwie dort rauf. Wie komme ich dort rauf? Ah, oder? Nein, muss ich gar nicht. Nein, muss ich gar nicht. Ich muss einfach da, so, dann komme ich rein, flupp. Dann wird's wieder auf. Dann mache ich das dort so an. Und tuck. Wow. Hey. Erschreck mich nicht. Das ist unnett. Wow. Ah. So. Das heißt, ich sollte vielleicht so. Dann so. Wow! Fuck. Das hätte fast geklappt. Fast. So. Jetzt. Der Ball kommt. Ja, Ball. Schöner Ball. Immer noch. Das ist ja, das kommt mir fast vor, als spiele ich Cube. So, und dann kommt jetzt da runter. Das war gar nichts. Ah. Nichts. Ich kann nicht dafür, dass du dumm bist. Körper meiner besitzt eine integrierte Testeuphorie. Mit der Zeit wird man ihr gegenüber unempfindlich und es wird etwas unerträglich. Doch mit mentaler Stärke hält man es aus. Mir war es egal. Mein Motiv war die Wissenschaft. Er aber. Ja, ich würde sagen, er hat auch ein bisschen die Arschkarte gezogen. Vor allem, weil er ja sehr mental stark ist. Ah. Wenn er nicht in eine Lösungseuphorie verfällt, sieht es schlecht aus. Molten Core. Okay, also der Kern, ich nehme mal an, nicht von einer Kümmere dich nicht um mich. Kernfusionsanlage, Ich will nur etwas näher am Geschehen sondern sein. Je geringer die Entfernung, desto besser sind. Tusch. Oh, gut gemacht, mein Gehirn. Ich bin gar nicht hier bei dir im Zimmer. Technik macht's möglich. Du kannst dem Oh. großen göttlichen Gesicht gar nichts anhaben. Das große göttliche Gesicht hat ein paar Risse, würde ich mal sagen. Machen wir so und dort oben. War das gut? Ja, das war gut. Der. Ich sollte die dann noch öffnen. Das. Türen öffnen ist immer gut. Ja. Ich komme wieder aber ohne das an. So. Hier können wir nichts an. Ne, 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 ne. Und guck. Okay, ja, das ist gescheit gewesen. Oh. Nein! Ich komme da weg und ich überlebe es überhaupt. Ich brauche einen Würfel. Das ist mir jetzt bewusst worden. Okay, wie wär's mit dem Würfel da? Das ist sicher. Wow. Ich liebe das Spiel. Okay, nochmal. Wie wär's mit dem Würfel? Fuck. Wie wär's mit dem Würfel? Fuck! Wie wär's mit dem Würfel? Komm schon, Würfel! Ja, fuck. Okay, mal schauen. Komm ich an ihn an? Naja, fast. Oder? Ja. So. Dann machen wir mal das Ding da oben. Und springen rüber. Achtung. Hey, also ich muss ja sagen, hä? Mittlerweile bin ich voll gut in dem. Könnt ihr jetzt also nicht, ja. Ja, voll gut in dem. Ich schaffe nicht mal, das Ding richtig zu platzieren, dass ich mich nicht abschiessen kann. So. Jetzt kommen wir runter. Geht da drauf, hoffe, dass er nicht wegrollt. Wow, das ist erstaunlich. Bist du wirklich absolut sicher, dass du das richtig machst? Ja. Du hast die Lösung zwar gefunden, aber es gibt mehrere Möglichkeiten. Und du suchst dir immer die Shut ungünstigsten the aus. fuck up. Nein, nein, das war die Lösung. Ach, ich verpasse alles. Du verpasst dich gar nicht, du bist einfach dumm. Und mental instabil. Aber das kannst du ja nicht wissen. Es wird alles wieder gut. Kleiner Wheatley. Ja, bum, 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 bum. Genau. Ja. Der Kern schmilzt und ich denke nicht, dass es ein Kernfusionsreaktor ist, sondern eher ein Kernspaltungsreaktor. Was für uns bedeutet, ach, schöne nukleare Katastrophe. Aber ja, ist nicht so, als würden wir dabei sterben. Was hast du gesagt? Nicht gut. Ich habe da eine Idee. Ich zeichne dich bei der Lösung dieses Tests auf. Dann sehe ich es mir 10-mal gleichzeitig an und erhöhe so den wissenschaftlichen Effekt. Natürlich Wirklich. Musst du ihn dafür auch 10-mal so schnell lösen. Sag mir Nein. einfach, wenn du soweit bist. Ich will für die Aufzeichnung nichts verpassen. Wie soll ich sagen? Du bist ein Trottel. Vor allem muss ich nicht 10-mal so schnell lösen. Und ich sollte nicht da runterfallen, habe ich das Gefühl. Außer wenn ich da hinten will. Will ich da hinten? Ich nehme jetzt einen Würfel. Der Würfel kommt sicher da oben an. Mit dem Ding dort. Mit diesem Ding dort. Glaube ich, gehe mal dort. Was passiert? Okay, ich muss durch. Glaube ich. Nein, muss ich nicht. Mein Gott, ich bin dumm. Jetzt muss ich irgendwie da durchkommen. So. Wow, erstaunlich. Das Spiel ist so erstaunlich. Dort haben wir was, das tut das aber. Dann haben wir da was, das tut das haben wir. Das heißt, wir brauchen zwei Würfel. Und ich muss einmal dort rauf. Das heißt, was sagen? Am besten mache ich sie vorne. Komm schon. Ja. Da. So, reingumpen. Hoffe, dass ich nicht sterbe. Und möglichst schnell noch an der dort. Plupp. Und wusch. Haben wir jetzt geschafft, erstaunlich. Ne, ja. Fick dich. Einfach nur. Wieso? Okay, machen wir das Ganze nochmal. Ich nicht so, als hätte ich keine Zeit oder so. Also ich habe schon genug Zeit, aber irgendwann ist die Folge auch mal fertig und dann würde ich eigentlich aufhören. So. Da. Drei. So, du gehst jetzt da runter. Brav. Gut. Dann nehme ich den Würfel und blockiere mit ihm den Strahl. Was das da auslöscht. Also auslöscht. Es löscht aus. Dann kann ich nämlich da so durchgumpen. Das habe ich ziemlich gut in Erinnerung gemerkt. Erstaunlich für, ja, für mein Hirn. Aber ich glaube, das liegt daran, weil ich da dran so ewig lang gewesen bin und nicht gewusst habe, was ich muss machen. So, schön in die Mitte. Duck. Jetzt gehen wir runter. Möglichst nicht dort hinten runterfallen. Machen wir da so. Plump. Glaube jedenfalls. Jetzt da nochmal irgendwo einen Würfel. Weil, ah nein, das mache ich mit Portal, genau. Stellen wir den so an. Dann kommt dort das Portal an. Moment, der muss zuerst. Der muss zuerst. Okay, dann kommt dort das Portal an. Dann kommt dort das Portal an. Oh. Super. So. Dann kommt dort das Portal. Nein, da kommt das Portal an. Und ich muss mit dem Würfel durchs Portal schießen. So. Das ist alles klar. Dann machen wir dort mal das Portal an und schießen so schön dort durch. Wow, das ist erstaunlich. Wie komme ich jetzt wieder dort rauf? Puh. Okay. Ich würde sagen, das ist eine schlechte Idee. Denn, oder? Oder? So. Und ich habe es geschafft, erstaunlich. Du bist nutzlos. Also nein, bist nicht. Bist nicht, ich habe mich gehört. Nein, bist nicht. So, du kommst da. Jetzt muss ich. Oh, die Zeit ist abgelaufen. Aber das mache ich jetzt noch kurz, weil jetzt sind wir nicht mehr fertig. Das da aber. Dann muss ich den dort wegbringen. Das so eine. Das so an. Das geht nicht auf, das kann aber abstellen, auf und fertig. Ja, Handy, ich hab dich gehört. Währenddessen sage ich euch schon mal bis zum nächsten Mal. Gelöst, nicht wahr? Du solltest doch Bescheid Ich hoffe. sagen. Fail. Warum machst du mir das Leben so schwer? Weil ich's kann. Ja. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis zum nächsten Mal. Schon, dass er für Fehlentscheidungen konzipiert wurde. Und ich glaube, er hat beschlossen, keine der Funktionen zum Schutz der Anlage vor einer Explosion aufrechtzuerhalten. Ja, so ist das halt mit Idioten. Naja, bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, ihr sind dann immer noch dabei. Und ja, tschüss.